Wait, wo is denn da los? Was tun sie da drüben? Alter, was für ein Hexbox hat der jetzt geworden? Jawohl! Ja. Ah. Ui. Jesus. Rudi, her mit dir! Ja, sehr gut. Komm, gar nicht. Ah! Na! Nein, nein, nein. Aber wie viel soll man denn noch aufmachen? Jawohl. Ui, Rudi, jetzt aufpassen, da ist alles offen bei uns. Jawohl. Oh nein, nicht alles. Dann das Biom durch. Und dann sind wir gegangen. Ja, aber hier ist zu wie geil, oder? Du Wichser. Komplett, mein Gott, mein Gott. Die war eh von mir, oder? Ja, jetzt wollte ich sehen, aber in der Ballkampf noch spielen, ne? Mit dem da. So, das kann man schon sagen. Also, ihr, das ja. Ich komm gleich, Alter. Tschüss. Jetzt gibt's Saures. Pizza, das kann nicht reingehen, weil ich das seit schon 3 Jahren lang open hinten, ich weiß nicht was. Das kann nicht wahr sein. Geh rein da. Alter, wer schießt mit der Full Photon Marker? Ist jetzt rot oder was? Gar nicht, gar nicht, gar nicht, gar nicht. Ah, shit. Jetzt aber, jetzt aber, jetzt aber. Sehr gut, Rudi. Nur Glück gehabt. Wirklich. Ui, das war so. Ich hab so viel Glück. Ja, ui, ja. Gut, also gut, dass der Cell irgendwie leicht berührt und sich der Ball aufladen. Also komplett dominiert einfach. Wenigstens hab ich mehr Punkte, wer ist es Noobs? Alles unter 795 Punkte ist Noobs. Ja, Cell, was mit dem Ping los? Ah, jetzt weiß ich wieder Punkt. Nein. Ah, ich bin gerade in Facebook reingegangen. Und don't you dare, Cell. Don't you dare. Das ist ja voll scheiß. Was willst du da machen, oder? Das ist ja. Jan, dein Ping ist bald vierstellig. Boah, scheiße. Ich lass euch mit dem Bot spielen, weil das geht ja nicht. Tobi! Der Controller. Geht's nicht? Tobi ist so schlecht, Alter. Ja, extrem. Gott sei Dank hab ich noch rechtzeitig gesehen, dass du auf bist. Das ist ja wahrscheinlich auch so. Dann noch ein Goal drin. Gib zu, du wolltest nicht erwischen. Ja, lohnt sich halt nicht aus. Ja, ich hab's mir auch gedacht. Tobi ist schlecht. Oh, da wieder, bitte. Musst du mit zwei Bots spielen? Was? Ja, Tobi! Wenigstens was! Ich bin an die Klapp. Den holen wir uns noch. Gut, Cell. Oh. Tobi fliegt. Oder bitte, du willst ihn einmal am Ball. Geht da oben. Alter! Gut, dass wir jetzt 4 gegen 4 spielen. Warum? Ciao. 4 zu 4. Aber wir spielen mit der Samara, gell? Oder, oder. Ja, die Tescha. Oh, jetzt haben wir verloren, weil der Tobi nichts drauf gehabt hat. Samara. Tja, nur 5 Punkte. Wir haben keine einzige Seite. Eigentlich hätte ich 700 machen müssen. Samara war die wichtigste, weil sie hätten nicht verloren. Gut, dass die Samara als erstes bereit ist. Die kann's gar nicht erwarten. Das ist Basketball spielen, das kann man schon. Nein, das ist Rainbow, das heißt Rainbow. Rainbow. Rumble. Rainbow. Mit Rudi und Jan. Oh! Mir hat's zurückgeworfen! Mir hat's eiskalt reingeworfen, den Ball. Was soll das sein? Der Cell mit dem Spike. Oh, kriegt ihn voll reingehauen. Cell, das war das falsche Tor. Und falsch. Kann nicht. Mein Controller spielt. Na. Wer hat mich da alles weggerammt? Ich, du warst. Ups. Ups. Du kriegst Bruch, du Viecher. Ob sich jemand seit dem Vater schon eingehauen hat. Ich hab die Hand Gottes gehabt, Alter. Das war so knapp davor. Ja, ich hab's eh gesehen. Ja, du hast echt nicht gekriegt, das ist episch. Ui. Ah, Motorschaden. Ja, Seppi, der war wichtig. Ich hab ja auch grad einen Motorschaden. Den mach ich, den mach ich. Ah, du bist der Arsch. Oh. Ich glaub, die leicht auch mit deinen Magneten. Komm, Rudi! Ah! Das ist scheiße, Alter, ich hab nur gescheit fahren können. Ha, Alter, ich hab einen Jan normalerweise sicher. Na! Was? Weg mit dir! Stiefel hat mich jetzt Ui! Alter. Ja, komm! Jawohl. Ja, jawohl. So aus, Alter. Der scheiß Stiefel, Alter, hat mir einen mitgegeben, aber sagen wir so, sie haben auch die besten Items gehabt. Random Bullshit, go! Ich bring eine Wohnung. Ah, der geht noch in die Insel. Fressen schon. Hilfe! Ich hab noch was. Ja, also, Alter. Was war? Freeze! Ah! Nein! Ja! Nein, Seppi! Seppi! Seppi, scherzt du nicht, oder? Hä? Nix. Drucker und dann. Aha. Gerade einen Lebkuchen gegessen. Was willst? Was ist das da überhaupt? Ich weiß nicht. Ich frag. Ah, jetzt hab ich die falsche Tasten gedrückt, die Scheiße mehr. Wow, der Imp schießt uns auch über ihn. Ja, Alter, jetzt knallt uns selber rein. Sehr gut, Bandit, sehr gut. Du freeze ihn rein und du zahlst ihn rein. Schaut's euch an. Nein. Ja, da merkt man halt, wann die ganzen Items wieder ready sind. Ja. Ja. Alles auf einmal. Tusch, tusch, tusch. Da geht mir das grad gut brauchen. Ah, scheiß drauf. Jawohl. Wieso hab ich einen Bandit den Motor schon drauf, glaub ich. Das wird am besten Spieler sein. Alle verarscht. Wow, fährt mir da jetzt nicht. Ui! Alter, der, was mir den durchgegeben hat, war wichtig. Rudi, schau, das hilft mir gleich schon. Ich wollte grad holen und auf einmal, wumm, bin ich fort. Komm, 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 komm. Viel zu knapp. Seppi, schieß nicht um. Was? Hallo! Ah! Das ist richtig geil. Jeder spekuliert auf die 1 Sekunde und jeder gleichzeitig R einlösen, einlösen, einlösen.